Ich habe mir gewünscht, der Abend würde nie enden. Heute ist doch auch noch ein Tag. Ich kann auch nichts dafür, dass du so früh aus dem Haus musst. Aber vielleicht könnten wir uns ja heute Mittag sehen. Hm? Guten Morgen. Guten Morgen. Morgen. Auch Kaffee? Ja, danke. Und wie war es gestern? Du warst lange unterwegs? Das war das Mindeste, was ich für euch tun konnte. Ihr beide braucht doch auch mal wieder Zeit füreinander. Allein. Ich kann euch gar nicht sagen, wie dankbar ich bin, dass ihr so viel Geduld mit mir habt. Kein Thema. So eine Trennung verkraftet man nicht von heute auf morgen. Wem sagst du das? Hast du denn heute schon was vor? Eine kleine Stadtführung? Ich kann meine Taxischicht nicht absagen, leider. Ich habe auch zu viele Termine. Aber morgen, da kann ich dir ein paar Ecken zeigen. Nein, so meinte ich das gar nicht. Ich bin schon verabredet. Du hast jemanden kennengelernt? Ja, komm, erzähl! Nicht, was du denkst. Ja, vielleicht noch nicht. Aber vielleicht wird ja doch mehr draus. Carla, ich bin in 2 Minuten unten bei dir am Eingang. Ich bin extra noch bei deinem Lieblingsbäcker reingesprungen. Komm schon, 20 Minuten im Park. Außerdem musst du was essen. Ja gut, aber dann mach dir nicht so viel Stress in deinem Zustand. Bis dann. Ich glaube, es ist besser, wenn wir zu Hesse hier im Museum gehen. Das ist ganz schön und ja. Guck mal, die Figuren. Die gehören schon mit zum Museum. Ja, ja. Schön. Die sind von einem Düsseldorf. Ja, bitte. Was war das denn? Mir ist der Appetit vergangen. Hallo? Susanne? Dann ist Lars also deine neue Bekanntschaft. Ja. Ihr kennt euch? Wie, ihr kennt euch auch? Friederike ist eine alte Freundin von Carla. Sie wohnt bei uns. Ist ja ein Zufall, dass ich euch hier treffe. Ich hätte jetzt Zeit für eine Stadtführung. Das ist ganz lieb, aber ich habe den besten Führer, den man sich wünschen kann. Dann begleite ich euch, wenn es dir nichts ausmacht. Ach, Mist. Was ist? Mein elektronisches Gedächtnis. Ich habe gleich einen Termin mit einem Staatsanwalt. Den habe ich total verschwitzt. Sag mal, wäre das okay, wenn du das übernimmst? Natürlich. Friederike, es tut mir leid. Ich rufe dich an, ja? Viel Spaß dann. Und womit beginnen wir? Mit der Altstadt oder der Kunsthalle? Hm? Schade, ich hätte gern noch den Medienhafen gezeigt. Moderne Architektur interessiert dich doch, oder? Das würden meine Füße nicht überleben. Warum ziehst du zu einer Stadtführung auch die unbequemsten Schuhe an? Weil sie Lars sicher gefallen hätten. Zur Erinnerung. Ich war nämlich mit ihm verabredet. Aber ich hatte fast den Eindruck, dass du mein Treffen mit ihm absichtlich torpedierst. Warum sollte ich? Das frage ich mich auch. Ich stehe nicht auf Männer. Du etwa? Nein, ich stehe auf Carla. Sag mal, wo hast du Lars eigentlich kennengelernt? Ach, ganz zufällig. Und die Stadtführung hat dir die förmlich aufgedrängt, hm? Das war gar nicht nötig. Ich fand ihn auf den ersten Blick sympathisch. Und er mich wohl auch. Ist das ein Problem? Nein, natürlich nicht. Dein Eigensinn ist eins. Bitte? Du bist angeblich mit Carla so gut befreundet. Aber es ist dir scheinbar völlig egal, dass sie von Lars nichts mehr wissen will. Muss sie ja auch nicht. Wenn du ihm nicht ständig hinterherlaufen würdest.
Der Ärmste ist ja vorhin geradezu vor dir geflüchtet. Du willst austesten, ob ich eifersüchtig bin. Das alleine ist schon armselig genug. Aber dass du dich dafür über Karles Wünsche hinwegsetzt, das lässt ganz besonders tief blicken. Sie canceln erst mit dem, mit Mona und wegen morgen gebe ich Ihnen dann noch Bescheid. Susanne, Hallo, können wir kurz reden? es ist im Moment ganz schlecht, tut mir leid. Es ist sehr wichtig. Was gibt's? Kannst du dir vorstellen, dass es sich bei der Bekanntschaft von Frederike um Lars handelt? Was? Ja, ich habe die beiden vorhin zusammen in der Stadt gesehen. Das ist nicht dein Ernst. Doch. Du hast ihr so viel von Lars erzählt. Der Name muss hängen geblieben sein. Sie wusste genau, mit wem sie es zu tun hat. Und sie wusste auch, dass du keinen Kontakt zu ihm haben willst. Also wenn du mich fragst, ich finde es ganz schön heftig, dass sie ihn hinter deinem Rücken trifft. Ja, du hast recht. Sobald ich mich hier freischaufeln kann, knöpfe ich sie mir vor. Oh, Entschuldige, habe ich vergessen. Von Paul. Also eine vernünftige Karte kann er immer noch nicht schreiben. Das heißt doch nur, dass es ihm gut geht. Ja, mittlerweile bin ich richtig froh, dass er sein Glück mit Anne gefunden hat. Obwohl ich ihn schrecklich vermisse. Und bei dir? Wie läuft's? Muss Carla immer noch ihre liebeskranke Freundin trösten? Ich glaube, das kann Frederike vergessen. Carla wird eher ein paar Takte Klartext mit ihr reden. Ist was Konkretes vorgefallen? Und ich denke, Frederike hat sich selbst ins Ausgeschossen. Und das heißt, dass ich bald wieder allein mit Carla bin. Guten Morgen. Guten Morgen. Seid ihr Ladenstein? Ja, und Sie sind? Manuela Reitzel. Ich bin die Nachfolgerin von Olivia Schneider. Nachfolgerin? Ach so, ja, natürlich. Herzlich willkommen. Carla. Frederike. Was willst du? Ich wollte zu diesem Klamottenladen, von dem du mir erzählt hast, aber jetzt habe ich schon wieder die Adresse verbaselt. Jan-Wellem-Platz bei der Kö. Ah ja, genau, danke. Hast du noch Zeit auf einen schnellen Kaffee? Du warst heute Morgen so früh weg. Ja, ich habe auch viel zu tun, wie du siehst. Sag mal, ist irgendwas? Warum hast du mir nicht erzählt, dass du dich mit Lars Schneider triffst? Du weißt also davon. Ja, natürlich. Was denkst du denn? Oh Mensch, das wollte ich eigentlich für mich behalten. Ja, und warum, bitteschön? Du hast mir so viel von deinem schwierigen Verhältnis zu Lars erzählt. Und dann habe ich ihn zufällig kennengelernt und dachte, ich könnte da irgendwie vermitteln. Vermitteln? Bei Lars. Ich habe den Kontakt mit ihm abgebrochen und du kennst genau den Grund dafür. Dieser Kuss zwischen Susanne und ihm, ja, ich weiß. Ich dachte nur, dass du bestimmt auch nicht glücklich darüber bist, eurem Baby den Vater vorzuenthalten. Nein. Und noch weniger komme ich damit klar, dass der Vater meines Kindes in meine Frau verliebt ist. Aber eure Ehe hält das doch aus. Auch wenn ich nie ihr größter Fan sein werde. Susanne liebt dich, sehr sogar. Und du liebst sie. Da kann Lars tausendmal was von ihr wollen. Ich finde eben, ihr solltet ihn nicht ausschließen. Lars hat bestimmt längst eingesehen, dass er gegen eure Beziehung keine Chance hat. Hey, da bist du ja. Hallo, Frederike. Hallo Lars, schön, dass du gekommen bist. Gerne. Auch wenn ich natürlich sehr überrascht war. Tja, Also, Frederike hat mir klargemacht, dass ich, naja, etwas überreagiert habe. Es war total dumm von mir, dich völlig aus unserem Leben rauszuhalten. Die Bannmeile ist hiermit gestrichen. Du sollst dein Kind natürlich kennenlernen und es soll unbedingt wissen, wer sein Vater ist. danke. Es bedeutet mir wirklich sehr viel. Alles zurück auf Anfang? Naja, vielleicht nicht ganz auf Anfang. So, und nun lass uns mal was bestellen, damit wir endlich anstoßen können. Angelo, wir hätten gerne 2
Champagner, nein, 3 Champagner und einen O-Saft, danke. Gerne. Hallo. Setz dich. Du kommst genau richtig zu unserer Versöhnung. Ist das nicht eine Überraschung? Allerdings. Und woher der plötzliche Umschwung? Das hast du Friederike zu verdanken. Wie nett von ihr. Jetzt hoffe ich nur, ihr macht mich nicht gleich zur Patentante. Oh, da musst du dich aber schon schwer mit meiner Schwester Charlie anlegen. So, und dich bringe ich jetzt erstmal auf den neuesten Stand. Ja, unbedingt. Ist dann alles okay? Ich kann mir nicht helfen, aber irgendwie scheinst du nicht so glücklich über die Versöhnung zu sein wie wir. Doch sicher. Schön. Dann hast du ja auch sicher nichts mehr dagegen, wenn ich meinen Kontakt zu Lars weiter vertiefe. Natürlich nicht. Viel Spaß. Friederike hat völlig recht. Ich kann Lars nicht einfach ausschließen. Und wenn sie nicht gewesen wäre, wer weiß, wann ich das eingesehen hätte. Und das schätze ich auch so an ihr. Sie gibt einem auch mal Kontra. Und genau das macht doch erst eine richtige Freundschaft aus. Es ist gut. Was ist denn jetzt? Hast du heute auch noch ein anderes Thema als deine super tolle Freundin Friederike? Susanne, du musst doch zugeben, dass wir ihr beide Unrecht getan haben. Weil sie so selbstlos um unser Familienglück besorgt ist? Was soll das denn jetzt? Du verlangst von mir, dass ich Lars verbanne, dir zuliebe. Und dann taucht Friederike auf und auf einmal ist alles in Butter. Ja, sie hatte eben schlagende Argumente. Ach ja, toll. Du bist nicht einmal auf die Idee gekommen, mich zu fragen, was ich davon halte, wenn sie auf einmal Lars abschleppt. Das ist also dein Problem. Du bist eifersüchtig. Ich bin nicht eifersüchtig. Was ist dann dein Problem? Du wolltest immer, dass Lars das Kind sieht und dass er Teil unseres Lebens ist. Genau diesen Wunsch hat die Friederike erfüllt. Aber warum besprichst du das dann mit ihr hinter meinem Rücken? Wir sind verheiratet. Wir sollten keine Geheimnisse haben. Du hast mir noch nicht mal erzählt, dass dein verrückter Ex Lisa entführt hat. Das habe ich erst erfahren, als ich aus New York zurück war. Und der Retter Lars, der war die ganze Zeit bei dir. Wer hat da wen ausgeschlossen? Kalle, es bringt doch nichts, alte Geschichten aufzuwärmen. Das sagt die Richtige. Hallo. Hallo. Ist Lisa da? Die ist im No Limits mit Katja und noch einer Freundin. Oh, wie schade. Dann bin ich ja wohl umsonst gekommen. Ach, ein Besuch bei mir allein lohnt die Mühe wohl nicht, oder? Papa, natürlich. Aber ich muss gestehen, ich vermisse Lisa. Tja, dann sollten wir so bald wie möglich euer Liebesnest besuchen. Ich habe mich mit Carla gestritten. Wieder wegen dieser, wie heißt sie noch? Friederike. Friederike hat es geschafft, dass Carla und Lars sich wieder vertragen. Und jetzt stehe ich als Spielverderberin da, weil ich mich hintergangen fühle und mich nicht freue. Ja, dann freu dich einfach. Das kann ich nicht. Diese snobistische Kuh geht mir sowas von auf die Nerven. Es wird Zeit, dass ich nach Hause komme. Ich muss noch einen Prozess vorbereiten. Arbeit, immer nur Arbeit. Sag mal, gibt's gar keine Frau in deinem Leben? Tja, manchmal ist das Leben eben komplizierter, als man sich vorstellen kann. Du liebst eine verheiratete Frau. Ah, das geht mir aber dann doch ein bisschen zu sehr ins Detail. Habe ich recht oder habe ich recht? Alles klar. Ich muss wirklich los. Und dann? Willst du bis ans Ende deiner Tage an der Welt leiden? Aber ich kann doch nicht das Glück anderer zerstören. Es geht dir doch gar nicht ums Glück. Du hast Angst vor Konventionen. Entschuldige, aber davon verstehst du wirklich nichts. Mehr als du denkst. Als ich als Teenager mein lesbisches Coming-out hatte, dachte ich auch, die Welt bricht zusammen. Alle meine Freundinnen standen auf Jungs. Nur ich konnte mit den Kerlen nichts. Absolut nichts anfangen. Und natürlich wurde von mir erwartet, dass ich mich auch in einen Jungen verliebe. Hätte ich mich damals an die Konvention gehalten, würde ich heute immer noch denken,
Es liegt an mir, dass ich nicht glücklich bin. Wenn ich eins fürs Leben gelernt habe, dann das. Um sein Glück muss man kämpfen. Egal, was die anderen sagen. Here as we share